Am Polish Beer Friday ist offensichtlich Geburtstagsparty und wir laden uns ein rosa Schwein ein. Was das zu bedeuten hat, erfahrt ihr, wenn ihr dranbleibt. Hey, schön, dass ihr dran geblieben seid und damit herzlich willkommen zu einem neuen Polish Beer Friday hier bei ProbierTV. Und ich habe heute ein Collab-Bier, das von zwei, ja, ich würde mal sagen, Granden der polnischen Craft-Bier-Szene und vor allen Dingen so Mitbegründern der Craft-Bier-Szene gemacht worden ist. Die eine Brauerei war tatsächlich die erste, die ein kommerzielles Pale Ale rausgebracht hat. Es geht um Browar Pinta und die anderen sind die Hopheads of Poland. Da kann man es erkennen, da ist Pinta, da ist El Browar und ja, zwei Schwergewichte, wie gesagt, aus der polnischen Craft Beer Revolution. Und ja, es gibt ein B-Day Number 7 und ich habe mich echt bemüht herauszufinden, welcher Geburtstag das war, weil Pinta ist definitiv älter und El Browar glaube ich auch. Vielleicht ist es der 7. Geburtstag ihrer Freundschaft oder das 7. Kollaborationsbier, ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Hab's nicht rausgefunden, aber es ist jedenfalls ein IPA und offensichtlich Schweinegut oder Pink oder wir werden es rausfinden. 5,1 Volumenprozent Alkohol, 15 Grad Plato. Die Bittereinheiten werden leider in guter Tradition in Polen nicht mehr draufgeschrieben. Aber jetzt kommt's. Kohatu? Kohatu Hopfen, Muteca, Galaxy, Columbus und Laurel aus den USA. Die anderen waren aus Neuseeland bzw. Australien war Galaxy. Safe Ale 04 als Hefe wurde verwendet, also da ist man wieder mal nicht geizig, was die Informationen angeht. Und nee, Bittereinheiten stehen leider nicht drauf. Wir gehen das Ganze mal an. Bei Pinta wurde es gebraut in Vybrč. Glaube ich, heißt die Ortschaft. Ich spreche sicher falsch aus, aber bei Pinta wurde es jedenfalls gebraut. So, schauen wir uns das Ganze mal an. Oder vielleicht braut El Browar bei Pinta. Ha! Na schau, da ist die pinke Sau. Also, wir haben eine, ja, so ganz so pink ist sie jetzt nicht mehr, eben beim Einschenken, aber doch weit ab vom der normalen goldenen, gelben Farbe. Ein schönes, rötliches, rosa, trübes Bier. Habe eben gerade ein bisschen gut gemeint, zwei Finger breit. Schaum, nicht zu kompakt, aber schön fein. Oh, im Haften tut es sich ein bisschen schwer. Schöne Trübung drin. Hui. Also ich hätte jetzt ehrlich gesagt bei der Farbe erwartet, dass es relativ, der Schaum hat so ein, muss man zweimal hinschauen. Eigentlich wirkt er sehr schneeweiß, aber er hat so auch so einen pinken Einschlag. Ganz dezent. Das ist eine komische Kombination. Es ist eine Zitrusfrucht vorneweg und tropische Frucht hinterher. Aber so harzig mit dabei. Und ein bisschen säuerlich. Aber das hätte ich jetzt so gar nicht erwartet. Wie gesagt, ich hätte jetzt eher so ein super fruchtiges süßliches Bier erwartet. Cheers, wir finden das raus. Hoppala. Hoi. Nö. Es ist ein, das hat schöne karamellige Noten. Die Harzigkeit bleibt. Aber es ist auch Zitrusfrucht, dezent, sehr dezent sogar. Bisschen tropische Frucht, auch sehr dezent. Bisschen Mango vielleicht dabei. Aber es ist eher so ein bisschen malzig, karamellig, harzig, schöne, grasige, bittere. Nicht zu vollmundig. So eine subtile Süße hinten. Aber die kommt gegen die harzigen und bitteren Noten nicht an. Aber sie ist da. Schöner mittlerer Körper, erfrischende Kohlensäure. Ganz leicht, ölige Textur. Und hinten raus wird es dann, da verschwindet die Frucht. Es geht dann eigentlich nur noch relativ bitter zu.
Und ich habe mir jetzt angewöhnt, bei den polnischen Bieren so ein bisschen versucht, die Bittereinheiten abzuschätzen. Ich würde mal schätzen, es liegt irgendwo so zwischen 45 und 50. Also ganz okay. Was mich erstaunt ist, tatsächlich, die Farbe täuscht komplett über das hinweg, was man trinkt. Also das wäre so ein Bier, wenn ich das in der Blindverkostung jetzt probieren würde, würde ich sagen, ja, das ist ein sehr gutes so West Coast IPA. Das ist komplett okay. Und das Einzige, was halt wirklich ein bisschen außergewöhnlich ist, ist die Farbe. Und ja, bin jetzt gerade so ein bisschen hin und her gerissen. Man sieht diese Flasche, denkt the Big Pig, denkt man, hey, das muss ja etwas Lustiges, Rosanes sein. Dann schenkt man das Bier ein, sieht das so, ha. Und in Wahrheit ist außer der Farbe eigentlich von dem rosa Schweinchen nicht wirklich was da. Und es ist aber saugut. Und deshalb, ja, nur weil es so heißt und weil es so eine Farbe hat, muss es ja nicht zwangsläufig nach Schwein schmecken, beziehungsweise die Erwartungen erfüllen. Und nee, also The Big Pig, das rosa IPA, es steht auch drunter, Pink IPA von Elbrovar und Broba Pinta zusammen von Probier TV, gibt es 4 von 5 möglichen Punkten für das Big Pig Pink IPA aus Polen am Polish Beer Friday. Und wenn ihr mir sagen könnt, was der 7. Geburtstag war von den beiden, dann sage ich recht herzlichen Dank dafür. Und wenn ihr andere Biere von Elbrovar bzw. Brovar Pinta kennt, die noch nicht am Kanal waren, gebt mir da echt große Mühe, aber die haben so viele Sachen, da komme ich echt nicht hinterher. Aber ihr gebt mir da immer gute Empfehlungen und das sind, glaube ich, 2 Brauereien, wo es einiges zu empfehlen gibt und ich lange noch nicht alles gehabt habe. Also immer her damit und freue mich über Post von euch. Ich sage an dieser Stelle danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns morgen wieder. Lasst vielleicht ein Abo da. Dann sehen wir uns beim nächsten Bier hier bei Probier TV. Bis dahin, tschüss, Baba, Servus, Prost und Ahoi. Cheers.